Moin moin, ihr ist die Stinkler draußen, hier ist da Tiny Chris. Ich versuch, Nuked Out zu machen, da ich diese Medaille nach meinem Reset nicht mehr hab. Also versuch ich's gleich mal live. Mit der A-N. Oh, bin ich hier reingekommen. Das lacht mich nicht so an, diese Lobby. Ja, Fehler Nummer 17, du läufst weiter. Ja, wie viele denn noch? Also, irgendwie überfordert ihr mich. So, jetzt bin ich bei meinem geliebten Spot. Der ist weitergelaufen, like a fucking idiot. Und der ist nicht da, okay. Okay, auf den hab ich jetzt ein Auge. Komm. Hat das gelaggt? Ach du Scheiße. Mann. Manchmal ist es frei für alle im Black Ops auch wirklich gescheuert. Weil die Webs einfach wirklich arschklein sind, ey. Gut, dass ich das nach einem Jahr erst bemerke. Ja. Gut, das wollte ich. Danke. Wo rennst du hin? Da dann. Geil. Ich hab nix mehr. Kommst du bitte? Oh, Scheiße. Irgendwas laggt. Ich weiß auch nicht was. Ganz gut läuft das jetzt so gerade nicht. Ich hab nix mehr. Oder ich hab einfach Ghosts gespielt die letzten Tage. Ach, meine Contra-Drohne ist mir scheißegal. Die soll euch nur ein bisschen in den Arsch treten, während mein Orbital oben ist. Und euch auseinander nimmt. Na gut, ich nehme mich ja auseinander. Gut, sind noch alle da? Ja. Gut, dann kommst du jetzt mal bitte. Danke. Ist ja easy peasy. No problem. Oh, Scheiße. Ich darf jetzt nicht sterben, weil sonst ist das peinlich. So. Orbitalis nach oben. Passt. Oh, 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 oh. Habt ihr das gesehen, Mann. So, jetzt kommt's auf mich an. Ja, du, weil ich hacke, du, das ist eine gute Frage. Weil ich einfach schlecht bin. Komm. Barskill. Bis da. So. Ist eigentlich easy. Oh, scheiße. Ich hab 160er Ping. Deshalb. Desselpots gelegt. Egal. Davos flamed mich, flamed mich. Badoos. Okay. Nice Runde. Hab ich das auch mal geschafft, live. First try. Und hier ist die Medaille da herausgebombt. Hab ich die auch wieder. Gut. Wenn es euch gefallen hat, lasst es mich wissen, wie ich das normal machen soll. Das war's von mir, Leute. Haut rein. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Vielen Dank.